Willkommen zurück zu Let's Play Half-Life 2, Episode 2 sind wir im Moment, mit dem Exitus 19. Das bin ich. Wir nähern uns am Ende. Also ich komme langsam so in die Endstelle. Ich weiss nicht, wie es euch geht. Weil ich habe das Gefühl. Ja, eben, dass es langsam wirklich am Ende zugeht und in White Forest, das weiss ich noch von früher, dort ist der Endkampf. Ew. Gehst echt weg, du. Bah! Ist da rumkriechen. Voll widerlich. Die lassen wir mal sein. Ah, aha. Moment, geschwind, einen Moment. So, excuse, bin grad gestört worden. Ja, ich nehme an, wir müssen da raufgehen. So. Ui, Lag. Du kannst kaputt gehen. So. Nimm mal den Gabel. Nimm mal an, den Gabelstapler. Der ist es. Sieht gut aus. Oh, nein, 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 nein. Komm ich da hoch? Nein, nicht. Ja, und jetzt? Okay, ja, Logo. So einfach ist es. Nehmen wir doch einfach wieder den Umwelt zur Hilfe. So, was hat's? Da hat's nichts, okay. Okay, gut, wir sind schon relativ nah an der Brücke, wenn es jetzt gerade geschafft, würde ich mal behaupten. Ah, lässig. Toll. Mach mal, Alex, bitte. Ah, die können wir zwar noch brauchen. So. Ups. Da kriecht noch einer drin rum. Da, Alex. Alex, da. Ja, Alex. Okay. I got your back, Gordon. Danke. Dann mach's mal. Dann setzen wir wieder nicht mehr. Ach Mann, da muss ich wieder selber dran arbeiten. So. Ey, wie viel hat's da? Extrem viel. Oh, da explodiert wieder alles. Sehr schön. Ui, du. Ah, nice. Einfach Granaten. Mann, wo sind's wieder? Ja, almost there. Schön. Ah, da hat's wahrscheinlich wieder 100.000 von denen. Muss ich echt da? Ja, da verteilt er seine Viechers. Dadurch. Ich weiss, dass sie wieder irgendwo kommen. Hä? Was? Wieso hat er das überlebt? Geh mal weg. Komm. Oh, ich kann eigentlich gerade dort führen. Und natürlich kommen wieder Bastarde. Ja, das war auch wieder klug. So. Komm. Die Kiste dort hinten holen wir jetzt nicht auch noch. Nicht so wichtig. Und zwar komme ich so her. Ja, voll easy. 6 Mal am Schuss. Not bad. Gell? Mühsam. Oh. Oh. Fiesli. Ah, Okay, ja, in dem Fall auch. Ja. Wow. What's going on? Nein! Okay, neu laden. Ah, so typisch. Ich habe mal als erstes Auto schitten. Kaputt. Ja, aber. So. Ja, aber. Muss doch da irgendwie rüber? Oh! Sorry, ich weiss es wirklich nicht, wie es da durchgegangen ist. Gordon, fast wie eine Frau. Ehrlich. Voll verkeilt da. So. Also. Was ist los? Soll ich da echt allein ein bisschen rumprobieren? Nein, komm, das schaffen wir schon. Oh, scheiß mal auf das Auto mal. Also das geht ja jetzt alles runter, oder? Ah nein, nicht alles. Cool. Okay. Aber das Auto muss ich gleich noch rauf bekommen. Aha, ist der Weg schon gewesen? Na gut, jetzt ist wahrscheinlich einfach eine Abkürzung, hä? Oh, Dios mio. Ah. So unten durch kann ich sicher nicht. Dort hinten sind wir gewesen, dort sind wir nämlich rausgekommen. Irgendwo runterfahren mit dem Auto komme ich auch nicht. Durch, meine ich. Komme ich auch nicht durch. Aber Jumpen bringt natürlich auch nichts. Ja, ich würde jetzt einfach mal mit Vollgas in den Abgrund mal schauen, was passiert, oder? Da drüber. Also es geht definitiv. Ja, hallo. Leute, ich probiere da geschwind ein bisschen rum. Ah. Wir sehen uns dann gerade wieder. Ja, bis dann. Peace. So, ich habe es natürlich herausgefunden und es ist recht schnell gegangen. Ich habe einfach angefangen wieder randalieren. Das ist meistens im Half-Life der Weg. Und irgendwo nicht weiterkommst, fährst mal an randalieren, tust mal ein bisschen Zeug kaputt machen und dann, ja, findest du den Weg. Und auch typisch für Half-Life ist, ah, bitte, die Fails vom Exitus, ja. Ich kann nicht reden und gleichzeitig spielen. Es geht. Also, Physik. Zusammen. Und zwar brauchen wir einfach das Gewicht auf der anderen Seite von der Brücke. Hallo? Vorher ist es gegangen. Ah, oh, oh. Was mein? Und bam! So. Den Sprung wagen wir jetzt noch. Da noch ohne Turbo. Aber der dafür mit Turbo. So! Und dann 180 Turn. So, haben wir es geschafft. Ja. Jetzt gehen wir mal noch zu diesen Typen suchen. Warte. Wo sind sie echt? Ah, dort geht es wahrscheinlich weiter. So. Da sind sie. Hallo. Also, was die jetzt sagen haben, sehen wir das nächste Mal. Peace!